Ich bin einmal mal aufgewacht mit einem Dachlatte. Ja, Bro, du nicht scheiße an. Der gehört, egal ob Vater oder nicht Vater, Hauptsache über 30. Das geht der Mann durch. Rasenmähen. Ali, Joe der Geile Böck ist mal wieder der frittiert Lersu. Mal wieder am Start zum zweiten Teil, zum fucking zweiten Teil von diesem erregenden Video. Und ihr kennt es alle. Es wird einfach wieder richtig erregend. Schon mal ein Lob ab an Tanner und Stefan und Jenne, dass die einfach die ganze Zeit am Unterhalten sind. Nebst mir natürlich, oder? Aber das ist jetzt der zweite Teil. Ich will euch nicht lange aushalten. Genießt das ganze Video, zieht euch das sicher, tut euch selber anlängen, während ihr das scheiß Video anschaut. Aber was ganz wichtig ist, lasst ein Like da. Ich wünsche euch ein Hubi Hubi miteinander und alle. Also ja. Das ist vom Trinken. Was ist jetzt doch schon wieder? Ich weiss, was mir gerade auffällt. Die Jana trinkt absolut am meisten, aber wir haben schon das Glas nachher gefüllt. Hey, bei mir kommt noch der Whisky, nur mal aufpassen. Ich habe noch nie Sex mit dem Gegenstand gehabt. Ich bin einmal mal aufgewacht mit einem Dachlatte. Was für eine Dachlatte? Vom Bett, wenn man Dachlatte! Was hast du, Matratze gevögelt, oder? Nein! Ich war bei einer im Vögel, bin ich bei ihr gepennt. Nachher, am nächsten Morgen. Wenn du eine Gummisause daheim hast. Ja, morgen nachher Gegenstand von der Dachlatte, Alter. Ich weiß nicht, was der meint. Das ist eine Dachlatte. Morgen am Abend vögeln mit ihr und nachher bin ich noch bei ihr im Bett pennen gewesen. Ja, das check ich, ja. Nachher, nächsten Morgen, ist sie neben mir gewesen. Ich bin mit der Dachlatte aufgewacht. Ich weiß immer noch nicht, was eine Dachlatte ist. Das ist ich geht die wirklich. Darum weißt du, er hat sein Zeug noch nicht mal fertig gesoffen, dann kommt er schon mit dem umher. Schau noch, wie er lacht. Jungs, wisst ihr was? Fick dich. Ja, Bro, du nicht scheiße an. Ja, aber sag Wallah. Walla billa. Walla billa. Wallah, Billah, was du wolltest. Ich habe noch nie mit jemandem geschlafen, der 10 Jahre älter war. 10 Jahre ist ein bisschen hart, komm, sagen wir 8 Jahre. Ja, ich weiß es auch. Ich weiß es auch. Vögelt oder vögelt oder Nachle, nachle. Das ist 8 Jahre, jemand sagt mal 8 Jahre älter ist. Zum Beispiel, jetzt ich bin 18, ist 26. Und wegen dem. 10 oder Stecher. Ah, Suff. Alter, wir sind hier kein Vater, du siehst. Aber ja, nur so, ja. Du bist 2 Jahre älter als wir, Alter. Egal, Vater oder nicht Vater. Ja. Der hat gehört, egal ob Vater oder nicht Vater, Hauptsache über 30. Nein, zwischen 18 und 30. Der ist das beste Alter. Ja, das stimmt schon. Ja, es ist so. Du bist einfach eine Woche kaputt. Einfach. Ich habe noch nie keinen Orgasmus bekommen. Du hast den einmal schon gefickt. Was sagt man nicht, dass du willst Alter Bro, ich hab dich schon mit 12 gefickt und du mich. Nein, früher. Weißt du noch, was die Mutter gesagt hat? Du hast Das ist no joke. Als ich irgendwie 2-jährig war, die wir irgendwie baden nackt. Das ist ja Normal. kein Ding. Und dann habe ich irgendwie. Er hat gleichzeitig. Bro, lass mich nicht denken. Das ist voll schon lang. Ah ja, das ist eine Frage für den Jens. Ich schwöre, das ist Jan. Also, Ich habe noch nie überlegt, Stripper zu werden. Aber so jetzt. Stripper. Ja. Ja, man denkt über das scheiß Wort. Aber super. Es steht drauf, denken. Ja. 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 Der Jan ist ein Stripper. Stell dir vor, die so zwei Lieber Alter, dann hat der Jan so. Etwa. Ja, das steht noch machen, aber also, das ist ein Schiff. Ich habe noch. Jetzt wo geht? Du musst ja. Der Hure Jan geht Er schon. muss immer noch Pflanzen. Ich muss so lernen, Alter, Gil. Kommen wir noch zu der einen von der letzten Fragen, ist etwa jetzt die drittletzte. Was dritte? Stell jetzt die Ja, das ist ein Scheissdreck. Sieben, sieben! Ich habe noch nie gedacht, ich kann gut küssen. Ach du Scheiße. Ja, sonst mal raus. Mir hat man schon ein paar Mal gesagt und ich nehme es mal sehr, sehr stark an. Bei mir, jeder Ausgang. Jeder Ausgang höre ich so. Und was? Gut küssen. Bratan, du kannst verdammt gut küssen. Etwa. Das ist so. Das Gleiche. Gell, Mann? Ist das so, oder nicht? Lecker, lecker. Wenn eine geile Frau gefunden, perfekt. Alles stimmt, korrekt. Dann ist immer bei mir gut. Weißt du, capisce? Ja, du, wir haben gefragt, ob du denkst, du kannst gut küssen. Ja, dann hat sie schon gesagt, aber bei den anderen. Diese geht der Mater. كراس معايا. Was? Wo kommt denn das Scheiß? Von wo kommst du mit dem? Das geht der Mater كراس معايا. Er sucht, er joint, der gewungen. Ich habe noch nie vergessen, dass ich mit jemandem rumgemacht habe. Ich hab schon vergessen. Mit dieser Frau. Gil, das ist jetzt die letzte Frage von dem heutigen Nachmittag. Nein, Und zwar, ja, noch hör auf zu saufen. das ist mir egal. Ist mir egal. Und zwar, Bis mein Leben schade ist, wäre ich noch weiter. Ich habe noch nie mit mehr als 5 Personen geschlafen. 5? Ja. Ach krass. Hast du schon mehr als mit 5 Personen gevögelt? Ich habe mit 6 geträumt, aber mit 5. Was mit 6 träumt? Insgesamt geschlafen? Einzel. Nicht gefickt. Oh Digga, hey, ja, du Mann. Tschüss zusammen, ich will nicht. Hast du schon mehr als mit 5 Personen in deinem Leben gevögelt? Mehr als 5. Ja, mehr, also 5 oder mehr. Beziehung. Es geht! Also, hast du mehr, Mann? Egal, wir lassen, egal. Mit dem erotischen Spruchwort von Janu lassen wir es jetzt sein. Das ist das Fertige. Ich hab noch nie Video gewesen. Janu, hast du etwas rausklepfen? Keine Ahnung. Lasst ein Like oder ein Abo da, wenn ihr mehr vom Janu, vom Zenu, vom Stefan und Schön natürlich mehr möchtet sehen. Giela, merci vielmals, dass ihr seid. Ich danke dir, Lenzo, merci vielmals. Das ist nice. Immer gern, Bro. Alter, Janu, du schwuler Sack. Was schwule Sache. Aber gib jetzt deine Du bist so Gib dir Flossen genossen. Auf jeden Fall, lasst ein Like da. Ich wünsche euch noch eine Hilfe miteinander. Giela, wollt ihr noch etwas sagen, Tenu? Nein, tschüss zusammen. Ali! Willst du noch etwas sagen, Bro? Alles ist perfekt gewesen. Alles perfekt. Korrekt. Niemals. 7 Sieg. Und ja, das ist so. Nein, was? Was? Ich wünsche euch noch Hilfe miteinander. Hilfe miteinander und Ei! Nice, Giel, Alter. Nice. Scheiße. Ja, du bist besoffen. Ich schwöre. Nein, nicht ganz. Nein, wollte ich nicht fotografieren. Sandra, willst du noch etwas sagen? Hey, salut zusammen. Ja, aber. Es geht ab. Flair zwischen der Rad. Er zieht sich an, der Hosenlatte rauf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater. Hure sich. Dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim.